Hallo miteinander und herzlich willkommen zurück zu Let's Play Minecraft. Ich habe gesehen, meine Zombies können da gerade noch vertrinken, das will ich natürlich nicht. Aber sie wollen gerade auch nicht lieb zu mir sein, also haben wir da gerade ein bisschen Konflikt. So. Jetzt. Gut. Gehen wir mal ein bisschen zu ihnen Sali sagen. Gehen wir mal ein bisschen EP holen da. Und ja, es wird da innen dunkel sein, aber ich werde das nicht viel mit euch machen. Es ist nur zu Demonstrationszwecken. Wenn ich auf Level 50 will kommen und einfach in Level 45 bis 50 Zauberspruch dann investieren. Hoffen, dass es Silk Touch ist. Wenn es nicht ist, holen wir halt so einen blöden Mod. Weil es einfach dann wieder zu aufwendig ist oder ich tue den Schlüssel lernen. Ich weiss es auch noch nicht. Das hier war übrigens kein Creeper gewesen, er hat auch Hosen an. Es ist ein normaler Zombie. So. Gut, Level 34. Es geht schon recht schnell, muss ich also sagen, und das ist ja gut so. So. Gut. Jetzt warte ich da ein bisschen, lade ich ein bisschen spawnen, ein bisschen verteilen und wir sehen uns dann wieder. He? Ich starte dann wieder die Aufnahme. Bis dann. So, hallo miteinander, da bin ich wieder. Ich habe jetzt noch ein bisschen umbauen, die Bäume wieder müssen wegnehmen, sie haben einfach gestört beim Zombie runterfarmen. Sorry. Es geht einfach darum, dass ich die dort, indem sie mich sehen, dass ich es runterlocke, mein Wasser. Oder? Weil erst dann können dort neue spawnen. So irgendwie bei 5, 6 ist dann fertig und dann muss man sie eben weglocken. Und ja, das kann ich machen, indem ich irgendwie da stehe. Ich muss mir dann da noch eine Treppe bauen. Also so ein bisschen etwas dort weiter raus, dass ich einfach einfacher kann stehen und auch mal etwas essen und einfach stehen bleiben, weil so muss ich immer wieder einen Schritt machen. Ah! Und eben, ich pull die hier oben runter, zu dem kleinen Häufchen, was sich da schon angesammelt hat. Und die Plattform hat sich als sehr, sehr nützlich erwiesen, weil, schaut mal, jetzt gehe ich auf, die kommen alle mit. Oder probieren es zumindest. Ups. Tierische Lags, ja, wegen diesen vielen Zombies wahrscheinlich. Jetzt bin ich da mit dem Tötungsplatz. Und ja, es kommen so 5, 6. Die meisten bleiben stecken. Da habe ich schon gedacht, so, nein! Gopfertelli nochmal! Habe dann aber müssen einsehen, dass meine Platte da, die ich gemacht habe, perfekt ist für das. Ja, das ist halt so, wenn so viel Zeug rumläuft. Kommt? Genau so. Die dort haben mich nicht gesehen oder haben mich vergessen, ich weiß es nicht. Wollen nicht kommen, egal. Das sind, glaub ich, genug mal für den Anfang. He? Dann kann ich da jetzt mit Platz herstehen. So die Schlachtbank oder so, wie kann man es nennen? Ja, Schlachtbank ist es wirklich. Und kann eigentlich nur noch klicken. Da, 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 da. Und das Zeug nicht verschwindet, muss ich einfach zwischendurch mal ins Wasser reingumpen. Gemütliche Level 35. Beobachte jetzt mal nachher, wenn ich reingumpe. Weil recht viel EP liegt, glaub ich, noch drinnen, wenn ich mich nicht täusche. Wenn es so ist wie bei den anderen E P-Fallen, sag ich mal. Oder Zombie-Farm oder E P-Farm. Ja, wie wollen wir es nennen? Ich weiss es auch nicht. Level-Farm oder sowas. Levelisierung. Ich führe da gerade eine Levelisierung durch. Ah, ist nicht mehr so. Weil jedes Mal, wenn ich im anderen ins Wasser gegumpelt bin, hat's einen huere E P-Boost gegeben. Eine Lösung gegen das Umbuggen habe ich leider noch nicht gefunden. Es stört auch recht beim Abtöten, man kann es nicht richtig töten. Dort oben sehe ich gerade einen grossen Fehler. Das sollte nicht passieren dort. Kommst du E P-Zeugs? Ah, es kommt. Hör auf. Los, los, los. EP. Njam, njam, njam. Gut, das Zombiefleisch rein tun. Fantastic. Oh, ich habe Kakaobohnen gefunden und ja, jetzt werden sie mir nachgeschmissen und das letzte Mal habe ich es tierisch müssen suchen. Das ist doch unglaublich, oder? Gibt's doch nicht. So. Haben wir die Zombies ein bisschen aufgelöst. Jetzt kann ich nämlich meine Luegi-Plattform ein bisschen besser machen. Was machst du? Egal. Da fliegt noch EP-Kügel um mich herum. Komm, EP. Komm in mich rein. Nicht. Ja, das sind halt nicht alle gekommen, leider. Aber das soll uns nicht weiter stören. Ich muss da noch eine Glasplattform haben. So. Ich kann es eigentlich ganz über machen. Da noch ein Sicherheitsmäuerle. Und dann kann ich eigentlich da chillen so. Dann sehen sie mich. Dort hat das EP. Das Zeug. Ja, die Zombies kommen oben runter. Standort wechseln. Die Zombies kommen rauf. Ist schon geil, hä? Eigentlich. Gut. Ja, kommen. Es hat Platz für alle da oben. Ist Partyzeit, gute Leute. Party! EP Party! Genial. Jetzt müsste ich nur noch irgendwie so Sandfallen oder Dispensers aufstellen und dann muss ich gar nichts mehr machen. Allerdings brauche ich für Dispensers dann immens viel Pfeil. Wobei, ich müsste nur noch mal so eine Falle erstellen, so eine grosse, und dann hätte ich eigentlich auch genug, um eine EP-Falle unterhalten mit. Zwar nein, wenn die Dispenser die abschiessen, gibt es keine EP. Blöde Idee. Ja, wieso sind die so am Durchdrehen? Hallo? Gut, jetzt haben wir sie einverleibt. He? Gib mir das noch. Oh, da kommen wir schon. Ja, schon gedacht, jetzt bist du wieder so blöd in der Tür rein. Ich hasse die blöden Türensteher. Da. Ja, und das würde ich jetzt eigentlich noch machen, bis ich Level 50 bin. Die Rüstung und so geht halt recht kaputt bei diesen Zombie-Schlägereien immer. Die Bäume habe ich einfach abgebrannt, darum steht dort noch etwas. Vorher noch mal Wasser gebraucht, da haben wir da so einen geheimen Wasserstibitzort gegraben. Ja, Zombie ist schon gut, das ist mein Wasser. Ja, das wäre meine EP-Farm. Und somit komme ich eigentlich dann auf 50. Es geht einfach recht lang. Wenn ich noch wüsste. Zwar war Silk Touch hat so eine irgendetwas von 31. Soll ich es mal wagen? Und wenn ich dann keinen Silk Touch habe, dann schießt es mir aber grauenhaft an. Wenn wir es wagen, soll ich etwas verzaubern? Ich weiß es nicht. Ich habe ein bisschen Angst. Zwar eben, ich habe es relativ schnell. Auf 30 ist man relativ schnell. Eines sogar dürfen den Green Ray töten, um seine EP zu klauen, aber es hat mir leider nur ein, also nur, es ist ein halber Level hat es mir gegeben. Und das ist schon recht viel gewesen. Dort ist meine, ah, seht ihr meine Gleise? Aber cool. Dort unten ist der See. Soll ich es echt wagen? Irgendetwas von 31, 33 ist da gestanden, nämlich. Noch ein guter Diamantpickel. Das ist einer machen. So blöd, ey. Wenn jetzt nichts Silk Touch wird, dann schießt es mich an. Aber ich habe ja noch ein anderes Projekt, einen Unterwasserbunker, den wir könnten machen. Diamanten? Jetzt kein mehr. Wo ist das Zeug her? Ja gut, ich habe noch die anderen gecheatet in meinem Haus, hole ich halt rasch etwas von dort. Zwar, warte. Ah, das ist alles verzaubert da. Dort sind die Diamanten. Gang ich halt rasch heim. Der Greenery hat mir letztens gesagt, da kann man noch irgendwo runter. So ein Zeichen. Ah, tatsächlich. Wo sind wir da? Toll. Aha. Voll genial, das wäre noch ausbaufähig. Oh. Ah, na, das merkt man nicht. Ja, sobald ich mal so Glas habe, tue ich es dann ändern. Ah nein, jetzt hat ich gedacht, das ist die Bäckerei, die verschwunden ist. Ja, komm, geh grad da rauf. Hallo. Das nächste Mal gehe ich nicht mehr da hoch. Ich kann eigentlich gerade noch rasch alles machen, was ich brauche. Das wäre mal ein Helm. Im Brust. Beine. Schuhe. Und der Pickel. Gut, das braucht man nicht. Jetzt hätte ich da zwar noch Beine gehabt, blöd. Ich möchte gleich noch warten, bis das fertig ist, dass ich schön alles gleichzeitig wieder kann neu anlegen kann. Ich bin dann jetzt halt ein bisschen verwundbarer, aber geht halt jetzt nicht anders. Und jetzt hoffe ich mal das Beste. Theoretisch müsste ich jetzt da hinten da auch noch 2 her tun, um wirklich Level 50 können erreichen. Wieso so niedrig? Hallo? Irgendetwas falsch gemacht? Das ist ja verdammt niedrig alles, gibt's doch nicht. Abstand mehr. Leute, ich gehe rasch anschauen. Aufs nächste Mal schaue ich nach, meine ich. Lohnt sich jetzt nicht mehr, da nochmal unterbrechen für 2 Minuten. Was ist da? Hallo? Ah, das Skelett stinkt. Ja, gang zu. So. Gut, gut. Im nächsten Part kann ich euch sagen, werde ich holzen. Ich zeige euch, wie ich meinen Wald abholze. Das brauche ich nämlich eine Schere und dann noch eine Axt. Ja, ich mache mal 2 Äxte aus Eisen. Jetzt wir mal vorbereiten. Was haben wir denn da sonst noch alles dabei? Leitern. Ich tue das noch einsortieren. Oh man, wo ist das alles Holzmaterial hier da? Leitern. Das können wir auch noch lassen, das können wir da lassen. Gravel brauchen wir nicht mehr. Obwohl wir da gerade eine Gravelkiste nebendran hätten. Ja, das nächste Mal dann. Im Serde. Glowstone, das ist irgendwo da. Da. Monstermaterialien. So, jetzt überlegen wir mal etwas. Da noch. Da könnte immer grad so durchlangen, das wäre noch praktisch. Ja? So, und jetzt habe ich endlich mal Glas dabei, um das wieder richtig zu machen. Wie ihr seht, Leute, geht das immer relativ lang bei mir. Gut, Saplings brauche ich noch. Gut, so. Ja, dann täte ich mich mal verabschieden bis zum nächsten Mal. Und bis dorthin informiere ich mich mal über die Zauber, wieso das jetzt nicht funktioniert und so. Und dann sehen wir uns nochmal beim Holzen. Hä? Bis dann. Peace. Oh Leute! Ich habe noch etwas vergessen zu sagen. Der Kollege von mir aus Left 4 Dead 2, er macht jetzt selber auch Let's Plays, vor allem von Horror- und Zombie-Spielen. Ja, und ich mache jetzt ein bisschen Werbung für ihn, weil ich halt ihn aus dem Real Life kenne, seit ich weiss ich wie alt bin. Er ist ein cooler Siech. Schaut doch mal rein. Peace.